Foul. Ja, und das ist wichtig, dass der Torhüter mitspielt. Kein Problem. Ein Eckstoß ganz früh in der Partie. Der Trainer nimmt die erste Auswechslung in dieser Partie vor. Und das sieht gut aus. Hat nur noch den Torwart vor Augen. Also das macht einen ganz souveränen Eindruck, wie die stehen da hinten. Hochkonzentriert. Nutzt er die Chance. Gute Abwehraktion. Das war ganz souverän gemacht. Und der Lohn dafür, den Ball zurückerobert. Ja, und ich glaube, jetzt überlegt der Schiedsrichter ganz kurz, zeige ich da eine Karte oder nicht? Oh, da hätte er sich über eine andere Kartenfarbe nicht beklagen können. So eine frühe gelbe Karte. Jetzt muss er sich das ganze Spiel über zurückhalten, sonst sieht er vielleicht noch rot. Oh, Fehler. Und ab geht die Post. Das gibt eine Chance. Ja, Freistoß nach dieser Grätsche. Auf den ersten Blick sah es sogar noch schlimmer aus, als es in Wirklichkeit war. Aber der Freistoß ist schon okay. Ich glaube, der wäre drin gewesen. Aber zieh ab, Junge. Der Ball ist im Tor und das wird der Partie mit Sicherheit jetzt gut tun. Oh, was war denn das für ein Ding? Unglaublich! Ja, von hier oben sieht das so einfach aus, aber wenn man da unten steht, ja, aber das hat er super gemacht. Ein Zuspiel wie aus dem Lehrbuch. Und das sieht so leicht aus. So locker. Jetzt die Augen nur noch auf den Ball gerichtet. Ja, ein schöner Pass. Freistoß. Schönes Zuspiel zum freien Mann. Das war für jeden ersichtlich hier im Stadion ein klares Foul und das muss die gelbe Karte geben. Müssen wir über diese Situation diskutieren? Nein, gelb. Also wenn das so weitergeht mit den gelben Karten, ich weiß nicht, ob das bis zum Ende nicht vielleicht sogar noch eine rote Karte gibt. Er hat den Ball erstmal per Kopf aus der Gefahrenzone befördert. Und nach dieser Aktion muss der Schiedsrichter Freistoß geben. Jetzt muss die Abwehr aufpassen. Genau so stellen wir uns das vor. Ja, da haben sie sich den Ball gleich wieder zurückerobert. Stimmt das Timing überhaupt nicht. Hat ihn eigentlich gar nicht so schlecht getroffen, den Ball, aber bis zum Torerfolg fehlte da noch ein gutes Stück. Tja, den will anscheinend niemand anders, dann nehme ich ihn halt. Er könnte flanken. Und das war gut gespielt. Ja, Passspiel gehört zu seinen Stärken. Ja, und mit so einem langen Zuspiel, wenn's ankommt, da kann man die gesamte Abwehr aushebeln. So, den muss er jetzt verwandeln. Ja, und der ist drin und jetzt darf gejubelt werden. Da hält es natürlich keinen mehr auf den Sitzen. Was für ein Tor. So ist das im Fußball. Die eine Mannschaft hat den Gegner scheinbar im Griff, aber eben halt nur scheinbar. Ja, und wie er den Ball da weiterleitet, sofort, das sieht schon gut aus. Ja, und jetzt spielen sie mit viel. Achtung, da ist alles noch drin, obwohl er vorher mit den Fingerspitzen da klasse den Ball abgewehrt hat. Schöner Pass. Also der Ball scheint ihm förmlich am Fuß zu kleben. Das ist unglaublich. Ja, was hat er sich dabei gedacht? Da müsste er eigentlich die gelbe Karte sehen. Ja, da hat er nicht lange überlegen müssen. Das ist gelb. Gelbe Karte nach dieser rüden Attacke. Gut gesehen vom Unparteiischen. Was für ein Freistoß! Und der Treffer ist perfekt. Ja, schauen Sie doch mal, wie er den Ball trifft. Das ist das Tor des Spiels, das Tor des Monats. Ach, vielleicht sogar das Tor des Jahres. Und der Trainer hat noch gewarnt: Keine Freistöße in der Nähe des Strafraums. Sie haben einen hergeschenkt und jetzt die Quittung dafür. Absolut spitze. Da macht ihm keiner was vor im Dribbling. So, jetzt geht's erstmal für eine Viertelstunde in die Kabinen. Der Spielstand 2:1. Also nach dieser ersten Halbzeit traue ich mir keine Prognose zu, wer sich hier durchsetzt. Absolut ausgeglichene Partie bis jetzt. Ich könnte mir vorstellen, dass vielleicht einer der Stürmer das Ding hier mit einer schönen Einzelaktion entscheidet. Wir sind gespannt darauf, was die zweite Halbzeit bringen wird. So, wir sind bereit zur zweiten Halbzeit. Schiedsrichter auch. Spieler sind alle da. Auf geht's. Und jetzt kommt das Zuspiel nach vorne. Ja, klasse, direkt umgesetzt, das Passspiel und dann auf den freien Mann. Und er geht über die Linie. Ja, das ganze Stadion ist aus dem Häuschen. Was für ein unglaubliches Tor. Perfekt gemacht. Also wenn Sie jetzt gegen diese Mannschaft setzen, dann müssen Sie schon sehr optimistisch sein. Ja, da spielt er den Ball weit nach vorne, findet seinen Mitspieler. Ja, leichtsinniger Ballverlust, aber bitte, davon profitiert dann halt die andere Mannschaft. Und das Dribbling stammt anscheinend aus dem Lehrbuch für den Fußballsport. Oh, jetzt muss er raus, waghalsig, aber er hat den Ball. So, das könnte jetzt für Gefahr sorgen, wenn sie jetzt schnell umschalten von Abwehr auf Angriff. Ja, klar, jetzt hat er, oh, das war mutig, wie sich der Abwehrspieler da in diesen Schuss wirft. Ah, wunderbar gesehen. Guter Kopfball. Ja, und solche Bälle zeichnen einen guten Mittelfeldregisseur aus. Ja, rüdes Foul und Sie sehen's, der Schiedsrichter greift schon in die Tasche. Eine unfaire Aktion, die mit der gelben Karte bestraft wird. Ja, langsam sollten sie wirklich mal einen Gang runterschalten. Ja, und mit der Hereingabe kannst du keinen Keeper in Verlegenheit bringen. Und weg mit dem Ball, denkt sich der Torwart. Ja, gefällt dem Trainer. Ja, sowas nennt man wohl eine geschlossene Mannschaftsleistung. Und sie sind nicht nur als Einheit stark, sondern auch die Einzelspieler machen da hinten einen ganz souveränen Eindruck. Klasse Pass. Und der Schiedsrichter hat recht, hier muss es Freistoß geben nach dieser Aktion und es gibt ihn auch. Und zum ersten Mal in diesem Spiel wechselt der Coach aus. Ja, und die Mauer ist goldrichtig postiert. Und wenn jetzt die Flanke kommt, dann ist die Gelegenheit da. Ja, der Ball landet genau in den Armen des Torhüters. Erstklassiges Zuspiel. Super Pass. Ja, und wenn man den Gegner unter Druck setzt, dann erobert man auch blitzschnell den Ball. So, jetzt alles nach vorne, heißt die Devise. So, jetzt kommt die Flanke, aber genau auf den Torwart. Ja, und so hat der Torwart erstmal souverän geklärt. Ja, die Situation richtig eingeschätzt und zunächst mal die Gefahr bereinigt. Ein weiterer frischer Spieler auf dem Feld, damit der zweite Wechsel heute. So, der Trainer bringt jetzt hier gleich zwei frische Spieler in die Partie. So, jetzt eine gute Flanke und dann wird's ganz eng für die hinten drin. So, und damit sind sie wieder in Ballbesitz. Klasse, wie er den spielt. Das sieht hervorragend aus für die hinten drin stehen. Ja, der hat das Talent, der hat die Technik. Er weiß, wie man's macht. So eine Gelegenheit bekommt er heute nicht mehr. Und hier schauen wir uns noch mal die Wiederholung an. War das Abseits? Ja, ich kann von meinem Kommentatorplatz aus sehen, liebe Zuschauer, dass sich da die Reservisten neben der Seitenlinie warm machen. Und es wird jetzt wohl zumindest eine Auswechslung geben. Ah, jetzt so, jetzt wird's gefährlich. Im letzten Augenblick noch soeben geklärt. Das wird eine Gelegenheit. Achtung jetzt. Jetzt kann er sich in aller Ruhe seine Anspielstation aussuchen. Ja, gutes Auge vom Keeper, hat die Situation genau richtig eingeschätzt. Und das ist abseits. Sehen wir uns die Situation in der Wiederholung an. War das wirklich abseits? Ja. Ja, mit dem Wechsel musste man eigentlich rechnen. Und der neue Mann hat jetzt die Gelegenheit, ein paar Akzente zu setzen. Und so viele Spielunterbrechungen gab's nicht. Es werden nur 2 Minuten nachgespielt. Der Ball ist im Toraus und damit Abstoß. Ja, ich glaube, da gibt's keinen Zweifel. Sie haben heute verdientermaßen hier als Sieger die Partie beendet. So, liebe Zuschauer, das war's. Ich glaube, zu der Partie ist alles gesagt. Wir bedanken uns bei Ihnen für die Aufmerksamkeit und verabschieden uns. Wir, das sind Sebastian Hellmann und Tom Bayer. Bis dann.